Lass uns Lieder lernen. Hallo. A, B, C, die Katze lief im Schnee. Und als heraus sie wieder kam, da hat sie weiße Stiefel an. Lass uns Lieder lernen. A, B, C, die Katze lief im Schnee. Und als heraus sie wieder kam, da hat sie weiße Stiefel an. Oh je, mini, die Katze lief im Schnee. Summ, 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 Bienchen summ herum. Ei, wir tun dir nichts zuleide, flieg nur aus in Wald und Heide. Summ, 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 Bienchen summ herum. Orangefarbene Katze, rosa Blumen. A, Ameise. B, Blume. Eine Katze. 2 Blumen. 1, 2, Papagei. 3, 4, Stift und Papier. 5, 6, alte Hex. 7, 8, ein Clown, der lacht. 9, 10, wir müssen jetzt gehen. Wenn sich die Igel küssen, dann müssen sie ganz fein behutsam sein. Blaue Clowns. Rote Dächer. C, Clown. D, Dach. 3 Clowns. 4 Dächer. Backe, backe Kuchen, der Bäcker hat gerufen. Wer will guten Kuchen backen, der muss haben 7 Sachen. Eier und Salz, Butter und Schmalz, Milch und Mehl. Safran macht den Kuchen gel, schieb in den Ofen rein. Große Uhren gehen tick, tack, tick, tack. Kleine Uhren gehen ticke, tacke, ticke, tacke. Und die ganz kleinen Uhren ticke, tacke, ticke, tacke, ticke, tacke, tick. Gelbe Eier, grüne Kuchen. E, Ei. F, Fenster. 5 Eier. 6 Kuchen. Lecker.